So Freunde, Körpersprache und Kommunikation, das ist das Thema heute. Wir alle lernen einen Beruf, wir lernen eigentlich vieles im Leben, aber Körpersprache ist auch super wichtig. Wenn Sie gute Sprache haben, das heißt Körpersprache, dann können Sie Herzen gewinnen, dann vielleicht machen Sie viele Freunde im Leben. Aber wenn Sie keine gute Körpersprache haben, dann ist das manchmal problematisch. Also es geht nicht nur um den Job oder Interview, aber auch im Alltag ist das so wichtig. Wenn man vielleicht einen Daumen zeigt, das könnte positiv, negativ, also das hängt dann davon auch ab, in welcher Kultur sie gewachsen sind. Und dann bedeutet das auch unterschiedlich. Also das signalisiert, das verstehen Menschen auch anders. Wie wichtig ist für sie die Körpersprache? Bitte schon, Sie können schon beginnen. Ja. Körpersprache. Wir haben auch heute einige Freunde, wer will beginnen? Sanjay? Was bedeutet Körpersprache für dich? Hast du schon? Ja, gerne. Wir können dich sehr gut hören. Bitte. Hallo, guten Tag alle Freunde. Jetzt spreche ich über das Thema Körpersprache und Kommunikation. Die Bedeutung der Körpersprache ist die Kommunikation über die Bewegungen oder Haltungen des Körpers. Durch die Körpersprache können wir die Gefühle der Menschen und ihre Dinge verstehen. Wenn wir mit anderen sprechen, spielt die Körpersprache eine sehr wichtige Rolle. Denn nur 7% der Information, an die der Mensch übermittelt, andere ist in der Sprache, die wir verwenden. 38% der Art und Weise, wie Menschen sprechen, Sprachqualität oder Akzent und Betonung ist in Projekten ausdrücken ursächlich. Und 55% die Körpersprache, Haltung, Position, Augenkontakt, Gesichtsausdruck, Kopf- und Bewegungen, Berührungen. Wenn wir mit jemandem sprechen sollten, wir einige wichtige Dinge im Auge behalten, wie guten Blickkontakt und selbstbewusste Haltung und positive Gesten und Lächeln. Aus diesem Grund kann der Vordermann sogar die Körpersprache verstehen. Das ist alles. Danke Sehr für schön. die Aufmerksamkeit. Also, in der Kürze liegt die Würze. Das habe ich schon immer gehört. Und du hast eigentlich so wunderbare Punkte hier mitgeteilt. Also, Körpersprache bedeutet nicht eigentlich die Kenntnisse, aber alles, was man sehen kann, zum Beispiel hören kann, Haltung, also Figur, Betonung, die Kleidung, alles ist wichtig. Wenn wir jemanden eigentlich zum ersten Mal kennenlernen, dann spricht man später, zuerst sehen wir, ist diese Person freundlich? Ist diese Person reich oder arm? Arm an Worten, arm an Sprache, arm an Geld, alles eigentlich. Wir merken schon, zum Beispiel manche sagen, Kleidung machen Leute. Das ist vielleicht auch dann Teil der Körpersprache, weil wenn man gute Kleidungen trägt, dann haben wir auch schon einige Informationen. So, automatisch. Man trägt gute Kleidungen, bedeutet, man hat vielleicht genug, man ist nicht arm. Und welche Kleidungen, welche Farben und alles sagt eigentlich etwas. Das sollte man auch verstehen. Körpersprache hilft uns eigentlich, uns auszudrücken. Manche sagen, dass wenn jemand auch schon
Also Augen winkt, das bedeutet auch, manchmal gibt es auch ja Streit. Warum hast du so Augen gewinkt? Das bedeutet etwas. Ja, natürlich. Das könnte positiv, das könnte negativ sein. Wann, wie, was sie machen, was sie sagen, wie sie stehen, wie sie gehen. Alles ist eigentlich Teil der Sprache. Das lernt man. Höflich sprechen, Danke sagen, Bitte sagen, das wollen wir alle hören. Also, was sie sagen, ist natürlich wichtig. In fast allen Kulturen. Solche gute Wörter, schöne Wörter will man hören. Aber dann, das ist nicht genug. Wenn sie auch danken, dann sollten sie auch so anhören. Ihr Dank sollte nicht wie ein Dank. Ja, verstehen Sie? Dank bedeutet Höflichkeit. Sie sind vielleicht für etwas dankbar. Das sollte man auch hören. Das sollte man auch sehen können. Sie können nicht sagen, danke. Also das ist dann Betonung. Ton macht die Musik, sagt man. Bitte schon, nächste Person, Körpersprache. Und haben Sie auch welche Erlebnisse, Erfahrungen? Vielleicht dann können Sie auch schon was sagen. Wenn Sie für ein Gespräch irgendwo sind, dann es ist erwartet, dass Sie gut gekleidet sind. Es ist erwartet, dass Sie schon gewartet haben. Nein, also gewartet haben bedeutet also gut aussehen. Ja, Sie sind wach, kreativ, attraktiv. Alles ist heutzutage eigentlich gewartet. So bekommen Sie dann ja einfach vielleicht einen Job, auch wenn Kenntnisse nicht genug ist. So wichtig ist diese Sprache. Wer ist dann dran? Alle dürfen etwas sagen. Ja, wir haben auch Kollegen bei mir. Bitte schon. Guten Tag zusammen. Heutiges Thema ist Körpersprache und Kommunikation. Wir drei Wege zur Kommunikation, Sprechen und Schreiben und das dritte symbolische Sprache. Wir wissen alle dritten Wegen, aber eine andere Art zu kommunizieren, das heißt Körpersprache. Wir alle kennen auch Körpersprache. Jeden Tag verwenden wir Körpersprache, wenn wir im Büro oder anderswo sind. Die meiste Zeit benutzen wir unser Gesicht für die Sprache. Und das Gesicht ist der einzige Teil, der alle ausdrückt. Wenn wir müde, traurig, fröhlich, angstlich und weinend sind, drücken unsere Gesichter sie alle aus. Aber das Wichtigste ist, dass der Vordermann auch unseren Ausdruck versteht. Sonst ist es schwierig, im Ausdruck zu sprechen. Danke. Alles klar. Also, er hat gesagt, Verachtung, Ärger, Wut, das alles können wir zeigen. Und dann versteht man eigentlich. Wir sollten das auch lernen. Wenn wir wütend sind, dann vielleicht dürfen wir auch andere Wut zeigen, Ärger zeigen. Manche sagen das lieber nicht. Okay, ich bin mir nicht sicher, ob wir zeigen können oder dürfen oder sollen, aber automatisch kommt das. Sie können nicht viel kontrollieren. Sie müssen auch nicht eigentlich. Wenn wenn Ihnen etwas nicht gefällt, dann sollten Sie sagen, meiner Meinung nach, das sollte man nicht eigentlich dabei nur haben. Das wäre nur vergeblich. Wenn ich etwas an meinen Partner nicht mag, dann sollte ich sagen, ansonsten wird das problematisch später. So, solche Körpersprache, das muss man nicht eigentlich nur mit dem Mund sagen. Man sagt auch mit Augen, man sagt auch mit Händen, ja, mit der Figur. Man sagt mit unterschiedlichen Wegen. So, wir sollten das auch. Verachtung, also Traurigkeit, Freude, das sollte man zeigen. Und wenn jemand vielleicht etwas Gutes tut, dann sollten Sie auch ihn oder sie loben. Das ist dann auch seitlich loben. Also manchmal ist das auch so, dass wir loben Menschen seitlich nicht und dann sie geben auch auf. Ja,
Bitte schon, nächste Person ist da. In der Reihe ist dann Antesh und dann auch Amit. Bitte, Antesh. Ja, guten Tag. Guten Tag. Heutiges Thema Körpersprache. Körpersprache hat Ratgeber, nonverbale und verbale. Einige Bezeichnungen, zum Beispiel Körperbewegung, Gesichtsausdruck, Tonfall und Gestenkommunikation. Diese Zeichen list wichtigste Teil Kommunikation, wichtigste ist Körpersprache dann als Vorlage und Verständnis und Entschlüsselung ist was hat der Person gesagt. Sie sind etwas Zeit stärker als Wort, Emotion in puncto spielen auch Ausdruck unsere Emotion Körpersprache Großrolle. Immer sollte Körpersprache zum Beispiel Platz, Vorstellungsgesprächsplatz, Verwandtschaftsplatz und Redenhaltenplatz kurz führen. Der Visual Sense, just imperative type non-verbal Kommunikation, wir können in Ausgehen ehrlich Feindlichkeit, Attraktion und Liebe, Aussehen, Eye Contact ist auch wesentliche Rolle maintain. Das ist alles von mir. Sehr schon. Also wesentliche Rolle, Augenkontakt, super wichtig. Emotionen haben wir alle. Ja, und wir sollten vielleicht auch zeigen. Ja, Amit, bitte schon. Sie sind jetzt dran. Ja, Sir. Hallo, this is Jamin. Guten Tag. Heutiges Thema ist Körpersprache und Kommunikation. Körpersprache ist sehr wichtige wortlos Kommunikation in unserem Gesellschaft. Der Körper vertritt unsere wirkliche Gefühle, wer wir sind und was wir eigentlich wollen. Jeden Menschen haben seine eigene Körpersprache und es ist auf seine Kultur und Gesellschaft angewiesen sein. Ja, das ist das. Sehr schön, wunderbar. Ja, sehr gut, Freunde. Also ein bisschen sagen hilft eigentlich. Ja, Hallo alle, ich heiße Anil Mishra. Heutiges Thema ist Körpersprache und Kommunikationsstil. Körpersprache und Kommunikationsstil ist unsere erste Einführung. Wenn wir mit Menschen sprechen, bemerken sie unsere Kommunikationsstil. Kommunizieren mit vollem Vertrauen, gutes Benehmen und auch mit guten Manieren. Respektiere unsere Ältesten. Kommunikationsstil ist ein Weg zum Erfolg selbst. Körpersprache ist eine Fähigkeit des Menschen, Verhalten und verschiedene Körperbewegungen zu nutzen, um Gefühle in der Kommunikation auszudrücken. Das Wichtigste in der Kommunikation ist Selbstachtung, Verhalten, Respekt vor Menschen, gute Resonanz und immer positiv denken. In unserer Körpersprache, unseren Kleidungsstil, den Gesichtsausdruck kontrollieren, wie ein professioneller Mann stehen und sich kleiden. Der erste Eindruck ist unser letzter Eindruck. aha, sehr schön. Der erste Eindruck wäre vielleicht der letzte Eindruck. Ja, das habe ich auch ein paar Male gehört. Und wie Sie gesagt haben, dass wir sollten positiv denken. Wenn Sie positiv denken, dann trainieren eigentlich. Wir trainieren uns immer wieder weiter und weiter. Und wenn Sie immer wieder positiv denken, dann haben wir nur positive Gedanken. Das wird dann Teil der Sprache automatisch. Wie Sie denken, so kommt raus. Das ist automatisch so. So, es ist wirklich toll, dass Sie positiv denken und dann auch demgemäß reagieren.
Natürlich, Respekt brauchen alle. So, diese Sprache hilft auch. Wenn Sie respektieren, dann kriegen Sie auch Respekt von anderen. Ja, okay. Noch, wer ist jetzt dran? Freunde, Amit hat schon gesprochen. Ist noch jemand in der Reihe? Dann Herr Shabu. Bitte schon. Hallo Herr. Und ja, dieses Thema weckt meine Interesse. Nicht nur das weckt meine Interesse, sondern fühle ich mich auch wohl, wenn ich eine Person richtigerweise vorkomme und ich kann es verstehen, wie oder warum eine Person so etwas benimmt. Und wie wir auf dem Bild richtiges Bild sehen können, gibt es vielleicht 12, wir können 12 Männer sehen und von diesem Bild können wir sehen, wie sie ohne zu sprechen ihre Benehmen erwecken können. Und davon ist das auch wichtig, dass wir verstehen, dass immer sollen wir können nicht nur von Wörtern verstehen, sondern müssen wir auch erst bemerken, wie eine Person benimmt. So eine Person kann sprechen, ja danke, aber dann, wenn das Gesicht zeigt, dass er meint das dann gar nicht oder das war wie ein nur zu drücken, dann können wir verstehen, dass ja, es ist etwas anderes. Und ja, vielleicht hören wir das von Frauen vielmal, dass ja, es ist okay, aber dann müssen wir immer bemerken, was das okay bedeutet. Und vielleicht ist das okay und ja, okay ist ganz anders und wir sollen es verstehen. Und ich habe gestern habe ich eine Studie gesehen, wo sie erklären, dass vielleicht nonverbal Kommunikation oder Zeichnungen erklären mehr als 50%, was eine Person meint. Und wir können es auch erklären, dass von Körpersprache ist das Wichtige, dass man immer Augenkontakt herstellt mit der anderen Person, mit wem diese Person spricht. Und manchmal Mimik hilft auch, wenn was wir eine andere Person zu verstehen, was wir anzeigen wollen. Und ist das schon klar, wenn eine Person vor uns kommt und es rittert, dann ist es klar, dass diese Person nicht selbstbewusst ist und diese Person wollte nicht so, will nicht vor uns stehen bleiben und er ist nicht selbstbewusst. Und ja, wir können immer, und viele Professionelle auch brauchen eine Zeichnen. Wir sollen es verstehen, zum Beispiel eine Lift-Steward muss immer lächeln und in irgendeiner Situation außer der Lift oder Kellner oder Kellnerin auch, ja, solche Berufe, okay. In jeder Situation sollen sie lächeln und sie müssen immer fröhliches Gesicht anzeigen. Aber dann können wir verstehen, zum Beispiel, wenn wir diesen Film Matrix sehen, dann können wir von Oracle, diese Schauspielerin Oracle, können wir nicht erwarten, dass sie immer lächelt. Das wird so sinnlos sein, ne? Dass eine Person, die über Schicksal spricht, lächelt. Und es ist auch mit Profession verbindend, es ist immer mit der Situation, Rolle. Es gibt so viele Fächer, und so viele Situationen und Rolle, die mit unserer Zeichnung und Körpersprache, sie kontrollieren unsere Körpersprache. Und ja, ich stimme mit den anderen Sprechern zu, wenn sie sprechen, dass ja, Körpersprache ist sehr wichtig und sie beeinflussen unsere Sprache und was wir bedeuten. Und das ist alles von meiner Seite. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Bitte schon, vielen lieben Dank. Also, andere Länder, andere Sitten. Ja, da
haben Sie auch recht, wenn Sie sagen, dass man kann nicht immer positiv sein, man kann nicht immer lächeln, aber wenn wir so trainieren, ich bin der Meinung, dass ja, Übung macht den Meister. Also wenn Sie immer wieder lächeln, dann in meisten Fällen könnten Sie, und ich habe auch gehört, dass wenn Sie immer lächeln, dann lächeln bleibt auch hier permanent. Und dann sieht Ihr Gesicht auch so. Manche Leute denken, dass das Gesicht wurde so gut trainiert, dass automatisch. Deshalb vielleicht wollen wir einige Menschen immer wieder treffen und andere nicht. Weil sie immer lächeln, immer etwas Positives sagen, dann wollen wir auch zusammen sein, dabei sein. Ja, und wenn jemand immer Ärger hat, Wut hat, also böser Mensch, dann wollen wir nur eigentlich Distanz haben. So, ja, gut. Noch jemand bitte? Wer ist dran? Einfach. Könnten Sie Ihre Meinung, Ihre Ideen, was Sie davon verstehen? Anil, würdest du bitte? Ja, Sir. Hallo, guten Tag. Ich heiße Anil Kumar. Heute diskutiere über das Thema Körpersprache und Kommunikation. Das ist interessant Thema. Körpersprache ist Klasse von ohne Worte Kommunikation. Körpersprache ist Wörtlich bis Kommunikation und Beziehung. Meiner Meinung nach eine gesunde Gehirn in einen gesunden Körper. Körpersprache ist zwischen Menschen und Tiere, deren sie ihre Ausdrücken, Gefühlen, erste Eindrücke ist letzte Eindrücke. Das ist alles von mir. Aha, also sogar die Tiere verstehen die Sprache. Natürlich. Also die Tiere verstehen auch. Sie können nicht, also in solcher Stimme, die wir eigentlich aussprechen, vielleicht reagieren, aber sie verstehen auch. Sie haben auch Sinn. Shubham, bist du auch da? Körpersprache und Kommunikation, sehr wichtig. Also man muss nicht immer alles sagen. Manchmal wollen wir jemandem danken und wir lächeln. Dann versteht man. So wird gedankt. Ja. Und manchmal, also die Kinder wissen schon, dass sie etwas Falsches tun und der Vater oder die Mutter sieht und dann sie verstehen, was es bedeutet. Also man muss das nicht alles richtig erklären oder immer kicken. Man versteht eigentlich. Man kickt auch mit Augen. Ja, man kann mit einem Blick kicken oder was kommunizieren. So wichtig ist das. Aber Zuschauer sollte das auch verstehen. Ansonsten man kickt immer wieder und dann ist ihm oder ihr egal. Dann funktioniert das nicht richtig. Ja. Shubham, du bist auch dran? Bitte. Ja, ich bin dran, Sir. Heutiges Thema ist die Körpersprache und Kommunikation und natürlich ein wichtiges Thema. Körpersprache ist sehr wichtig in unserem Leben, dass wir verstehen, wenn wir die irgendeine Persönlichkeit mehr auskennen lernen wollen, dann müssen wir die Person oder die seine Persönlichkeit oder Körpersprache zuerst verstehen und dann erinnern wir an die Persönlichkeit und natürlich die Person. Die unsere unsere Handelssprache oder Gestik oder wie sprechen wir, unsere Augen sprechen auch. Manche verstehen die Sprache den Augen auch, wie zum Beispiel auch die Sprache der Augen oder natürlich unser Haus auch, wenn wir etwas Falsches machen, dann werden unsere Mutter zuerst ihre Augen legt, dann verstehen wir ihre Sprache. Und solche Sprache ist auch eine Körpersprache. Unsere Handelsspiele, die Aktivitäten oder Gestika etwas Handelssprache ist sehr laut. Dann als unsere
this is wie spricht man, man versteht die Gewohnheiten oder die Art des Sprechens und dann entscheidet man, wie klug oder wie was für eine Person ist er. Natürlich ohne Körpersprache kann man nicht die Person wirklich auskennen. Sprache der Augen, Sprache der Hände ist sehr wichtig. Wie sitzen wir, wie stehen wir auf, ist sehr wichtig, wenn es ein Interview geht. Natürlich ist die Kommunikation ist sehr wichtig. Heute Struggle im Corporate Sector, im Büro, wenn es ein Interview geht, natürlich dort wird alles beobachtet, wie man sieht, wie man spricht, wie man mit den anderen spricht, wie seine Konzentration ist. Alles wird bei der Struggle beim Interview beobachtet. Und natürlich wird man Mut haben, den Augenkontakt mit den anderen sehr wichtig haben. Und dann versteht man, wie Konferenz oder wie hat Selbstvertrauen, das wirklich geht. Und alle Kollegen geht es Vertrauen auf und wie man Selbstvertrauen andere Sprache lernen bedeutet andere Persönlichkeiten lernen, die ihre Lebensgewohnheiten, die ihre interkulturelle Kompetenzen lernen. Das ist wichtig. Die Körpersprache und Kommunikation ist sehr wichtig. Und ohne Kommunikation gäbe es eine Welt auch. Wenn wir kommunizieren mit den anderen, nicht durch den Wörtern, sondern auch mit den unseren Gedanken. Das ist Kommunikation. Um anderen zu verstehen, in unserem Gedankenweise, das ist Kommunikation, meiner Meinung nach. Diejenigen, die singen oder die Personen, die gar nicht sprechen können und hören können, die verstehen auch alles, was die anderen sagen. Das ist auch eine generelle Sprache, die Leute verstehen und die also verstehen die Mimik der Handel und Gestikatur der Handel und die Ausdrücke, die davon die rausgehen und verstehen, was eigentlich nächste Person sagen wollte. Und natürlich die Sprache sprechen ist nicht wichtig, aber wie spricht man es? Wie spricht man wie? Das ist wichtig. Was zu sprechen ist so wichtig, als wie es gesprochen wird. Das ist am wichtigsten. Ja, wir beobachten alles, wir sehen die anderen die Kinder und dann brauchen wir richtige Kommunikation. Und wenn richtige Kommunikation passiert, dann werden die Sachen oder erleichtern die Sachen einfach. Dann passiert was Neues oder neue Erfindung auch. Sehr schön, wunderbar. Ja, also die Gebärdensprache und andere Sprachen. Also jetzt verstehen Sie, dass ich ein bisschen Angst habe. Können Sie das auch merken? Das sieht man eigentlich. Ja, wenn wir die Person drückt was aus. wenn man Emotion.
Ja, Wenn die Person sucht deine Emotionen aus, dann andere Personen dürfen das dann einfach. genau, richtig. Wie man Also, anfühlt. ich bin ein bisschen nervös und dann sieht das ganz klar am Gesicht. Ich bin sehr froh, dann sieht man das ganz klar. Das muss man nicht extra sagen. Manchmal sagt man und dann sind die anderen Menschen auch eigentlich sicher, okay, ja, was sie auch schon eigentlich geahnt haben. Und wie du auch also inzwischen gesagt hast, dass heute in der zusammenwachsenden also Welt sollten wir auch die Kultur und die Kompetenz, hast du gesagt, auch wissen, wie die Menschen in ihrer Kultur reagieren. Das sollten wir auch im Voraus wissen, wenn wir vielleicht ein Geschäft führen wollen oder irgendwie ja, zusammen Zeit verbringen wollen. Das ist besser, dass wir auch die Sprache richtig auch lernen. Also Sprache lernen bedeutet nicht nur die Wörter, wie Sie gesagt haben. Wir müssen auch dann dahinter, wie das eigentlich gesagt wird, betont wird und was das eigentlich bedeutet und wie die Menschen eigentlich in bestimmten Situationen also reagieren. Das muss man auch dann extra verstehen. Dann ist das wirklich sehr, sehr hilfreich. Ja. Dankeschön, Freunde. Vielen lieben Dank, dass Sie begeistert ja über das Thema auch gesprochen. Wir hatten vor dem Thema ein Party hier, also Feier, Weihnachtsfeier Party hatten wir und ich teile Fotos und vielleicht auch Video, wenn das schon aufgenommen wurde. Ja, vielen lieben Dank. Wir treffen morgen und dann haben wir das Thema Weihnachten. Okay? Weihnachten. Und danke nochmals für Ihre Bemühungen und was Sie immer eigentlich für Stammtisch machen. Vorbereiten und begeistert ja lernen und lernen lassen. Dankeschön.